Richard T. aus Günzburg fragt: Herr Schlafapnoe-Experte, mich würde einmal interessieren, was Sie persönlich von der Velomont-Schnarchspange halten. Können Sie mir die empfehlen? Ich leide unter nächtlichem Schnarchen, aber auch unter Atemaussetzern im Schlaf. Danke Ihnen für die Antwort. Hallo Richard, sehr, sehr gute Frage. Gleich vorweg gesagt, ich halte recht viel von dieser Schnarchspange. Und nicht nur, weil diese Behandlungsform sehr simpel und sehr kostengünstig ist, sondern weil die Studienlage auch belegt, dass diese Schnarchspange auch tatsächlich wirksam ist. Doch dazu später mehr. Zunächst sollte ich einmal kurz erklären, was Velomount überhaupt ist. Im Prinzip handelt es sich um einen Draht, der mit einem Silikonschlauch umwickelt ist. Und dieser Schnarchdraht wird in den Gaumen eingeführt und soll mit seiner Erhöhung das flatternde Gaumensegel stabilisieren. Denn die Erhöhung am Draht schiebt sich hinter das Zäpfchen und verhindert somit, dass es im Schlaf anfängt zu flattern und entsprechende Schnarchgeräusche zu verursachen. Damit dieser Schnarchdraht optimale Ergebnisse erzielt, muss er unbedingt an die individuelle anatomische Situation des Patienten angepasst werden. Die optimale Passform ist Voraussetzung für bestmögliche Therapieergebnisse. Deshalb gibt es die Schnarchspange auch immer nur zusammen mit einem individuellen und Erstanpassungstermin. Die Schnarchspange selbst, der individuelle Erstanpassungstermin, der ca. eine Stunde dauert, und bis zu 3 Kontrolltermine kosten zusammen etwa 450 €. Der Schnarchdraht reduziert nicht nur in erheblichem Umfang das Schnarchen, sondern er zeigt auch bei Schlafapnoe eine signifikante Reduzierung der nächtlichen Atemstörungen. Was heißt das konkret? Ich habe mir die Studienlage angesehen. Insgesamt belegen 4 Studien die Wirksamkeit von Velomount. Ich möchte hier an dieser Stelle insbesondere auf eine Studie eingehen, die im Frühjahr 2009 publiziert wurde. Sie untersuchte insgesamt 40 Patienten mit und ohne Velomount. Die nächtlichen Atemstörungen der Probanden wurden mittels respiratorischer Polygraphie gemessen. Hier die Ergebnisse. Der Schnarchindex auf einer Skala von 1 bis 10 reduzierte sich durch den Schnarchdraht von 8,4 auf 3,7, also um ca. 56%. Der Epworth Sleepiness Scale, das ist ein Fragebogen zur Erfassung der Tagesschläfrigkeit, verringerte sich von 7,9 auf 3,8, also um ca. 52%. Und bei den insgesamt 25 Patienten, die auch unter obstruktiver Schlafapnoe litten, reduzierte sich der Atemstörungsindex, kurz AHI, von 24,3 in der Stunde auf 13,6 in der Stunde, also um ca. 44%. Okay, das waren jetzt wirklich eine ganze Menge an Zahlen, aber letztlich lässt sich klar sagen, dass Velomount bei der Behandlung von Schnarchen und obstruktiver Schlafapnoe wirksam ist. Die Studienautoren schreiben, dass die Wirksamkeit vergleichbar ist mit der Operationsmethode Uvulo-Palatopharyngoplastik, kurz UPPP. Zur UPPP habe ich übrigens ein eigenes Video gemacht. Unten in der Infobox finden Sie den Link zu diesem Video. Wenn man jetzt berücksichtigt, dass eine UPPP eine vergleichsweise aufwendige Operation darstellt, dann kann man eigentlich nur zu dem Schluss kommen, dass die Velomount-Therapie die eindeutig bessere Alternative ist. Es gibt natürlich auch Kritikpunkte an der Velomount-Therapie. Die Studien, welche die Wirksamkeit belegen, sind vergleichsweise schwach. Mit nur 25 Schlafapnoe-Patienten war die von mir zitierte Studie sehr klein und es wurden überwiegend nur Patienten mit mittelgradiger Schlafapnoe untersucht. Es bleibt also offen, welchen Wirkungsgrad die Schnarchspange bei schwergradiger Schlafapnoe zeigen würde. Darüber hinaus ist es nicht selten, dass sich bei größeren Studien, die also deutlich mehr Patienten einbinden, im Durchschnitt merklich schlechtere Wirksamkeitsdaten zeigen. Das liegt vor allem daran, dass bei kleineren Studien die Auswahl der Patienten viel strenger und restriktiver ist. Man wählt also insbesondere die Patienten aus, die eine sehr hohe Wahrscheinlichkeit erwarten lassen, dass das zu testende Hilfsmittel auch tatsächlich Wirksamkeit zeigt.
Diese stark vorausgewählten Patientengruppen spiegeln aber zwangsläufig nicht den Durchschnitt der Patienten wider, die für das jeweilige Krankheitsbild typisch sind. Bei großen Studien mit mehreren Hunderten oder sogar Tausenden von Patienten gibt es in der Regel keine derart strenge und restriktive Vorselektion. Die Ergebnisse kleiner Studien sind daher eher mit Vorsicht zu genießen. Neben der schwachen Studienlage gibt es aber auch einen relevanten Kritikpunkt, der die Alltagstauglichkeit von VeloMount betrifft. Die Praxis zeigt nämlich, dass etwa 30% der Patienten, die gerne VeloMount benutzen möchten, damit schlichtweg nicht zurechtkommen, weil sie es nicht schaffen, die Schnarchspange richtig einzusetzen. Das Einsetzen der Spange löst nämlich sehr häufig einen sehr starken Würgereiz aus. Schließlich muss der Schnarchdraht hinter das Zäpfchen geschoben werden. Das ist sehr gewöhnungsbedürftig und erfordert einiges an Übung. Die Wirksamkeitsdaten von VeloMount zeigen auch, dass die Erfolgsquote gemessen an der Reduzierung des Atemstörungsindex schlechter ist als die durchschnittliche Erfolgsquote der CPAP-Therapie. Zur Wirksamkeit der CPAP-Therapie gibt es ja unzählige Studien. Je nach Studie liegt die durchschnittliche Apnoe-Hypopnoe-Reduzierung bei CPAP zwischen 75 bis 90%. VeloMount liegt mit ca. 44% Apnoe-Hypopnoe-Index-Reduzierung hier deutlich darunter. Es ist also klar, dass VeloMount nur bei den Schlafapnoe-Patienten verwendet werden sollte, die eine sogenannte CPAP-Intoleranz zeigen, die also auf gut Deutsch gesagt mit der CPAP-Therapie nicht zurechtkommen. Denn VeloMount hat auf Dauer insgesamt eine deutlich höhere Akzeptanz als die CPAP-Therapie. Die subjektive Zufriedenheit ist bei VeloMount deutlich höher als bei der Überdruckbeatmung. Das kann ja auch nicht wirklich verwundern. VeloMount braucht keinen Strom, es macht keine Geräusche, es ist hautfreundlich, der Schnarchdraht wiegt fast nichts, ästhetisch ist er vorteilhaft, da er nicht sichtbar ist, und er ist sehr einfach aufgebaut und sehr kostengünstig. Wer also mit dem Einsetzen der Schnarchspange keine Probleme hat, wird diese Therapieform sehr zu schätzen wissen. Es ist natürlich auch bei diesem Hilfsmittel wichtig zu betonen, dass es sich nicht um eine ursachenbezogene Therapie handelt. Es ist eine reine Symptombehandlung. Denn das eigentliche Problem der Obstruktion, also der anatomischen Verengung der oberen Atemwege, wird ja durch VeloMount nicht beseitigt. Wer also nicht nur das Schnarchen vollständig loswerden möchte, sondern insbesondere die Schlafapnoe mit deren potenziellen Folgeerkrankungen, der sollte sich für die kausale Therapie der Schlafapnoe entscheiden. Wie diese Heilbehandlung genau funktioniert, habe ich in einem eigenen Video genau erklärt. Unten in der Videobeschreibung finden Sie den Link zu diesem Video. Mein Fazit: Um das Schnarchen zu reduzieren, ist VeloMount nahezu uneingeschränkt zu empfehlen. Der Aufwand und die Kosten sind gering und VeloMount wurde ja speziell zur Reduzierung der Schnarchgeräusche entwickelt. Zur Behandlung der Schlafapnoe ist die Schnarchspange nur sehr eingeschränkt zu empfehlen. Die CPAP-Therapie zeigt im Vergleich eine deutlich bessere Wirksamkeit. VeloMount ist aber eine Alternative für die Apnoiker, die nicht mit der CPAP-Therapie zurechtkommen. Hierbei ist sie aber eher nur für die leicht bis mittelgradige Schlafapnoe prädestiniert. Vielen Dank für Ihre Frage. Ich hoffe, ich konnte mit meiner Antwort helfen. Wenn Sie darüber hinaus noch weitere Fragen haben, nutzen Sie bitte hier die Kommentarfunktion und vergessen Sie bitte insbesondere nicht, meinen Kanal zu abonnieren, damit Sie auch weiterhin auf dem Laufenden bleiben, rund um die Themen Atmung, Schlafen und Schlafapnoe.